Machst du noch Ferien oder staust du schon? Letztes Weekend haben vor dem Gotthard viele den Tunnelblick gekriegt. Rekordstau? Also das überrascht mich jetzt. Ich meine, wer hat gedacht, dass es an Ostern beim Gotthard Stau gibt? Also ich nicht. Wirklich nicht. Ich meine, Osterstau ist ja wie Geschlechtskrankheit. Man denkt immer, dass es nur die anderen bereicht. Aber wenigstens lässt sich der Osterstau bequemer aussitzen. Aber für die meisten ist so ein Osterstau nichts Neues. Viele Profi-Stauer haben sich für dieses Jahr extra ein neues Auto gekauft. Ja, weißt du, super Kiste. 350 PS. Da steht sich's einfach besser. Aber ich hätte eine Idee. Man muss den Osterstau einfach zum Event machen. Nur ein bisschen Marketing und einen geilen Werbespot. Die beste Party des Jahres findet jeweils am Osterfreitag am Nordportal und am Ostermontag am Südportal statt. Der Big Osterstau. Au, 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 au. Das war doch eine super Idee. Und danach hat noch Marketingartikel verkaufen, Schlüsselanhänger, T-Shirts, Gotthardstau 2017. Ich war dabei. Und natürlich auch Musik auftreten lassen. Zum Beispiel der Paul McCartney oder der Tom Waits. Und natürlich als großes Highlight Gotthard. Schweiz Tourismus schenke ich euch die Idee. Gern geschehen. Aber ich muss ehrlich sein. Ich kann ja verstehen, dass die alle in den Süden haben wollen. Bei diesem Wetter. Pfui, böse Frühling. So tief gesunken. Echter Skandal. Also wenn der Frühling so weitermacht, dann ist er in einem Jahr auf der Straße, in 2 Jahren heroinabhängig und in 3 Jahren tot. Gut, man kann ja bei Schlechtwetter auch andere Sachen machen als im Stau stehen. Zum Beispiel ins Museum gehen. In der Schweiz geht man häufiger ins Museum als ins Kino. Gut, kein Wunder, bei 1111 Museen in der Schweiz. Das klingt so wie ein Clickbait-Titel. 1111 Museen, die du gesehen haben musst. Bei Nummer 112 musste ich weinen. 1111. Klassische Schnapszahl. Gibt übrigens auch ein Schnapsmuseum im Tessin. Das ist also der beste Museumsbesuch von meinem Leben. Es geht aber noch besser. Zum Beispiel gibt es in Sissach ein Henkermuseum. Falls man am Weekend mal ein bisschen hängen will. Oder ein Museum, das ist so exklusiv, ich habe nicht einmal ein Bild bei Google davon gefunden. Das Haar- und Kamm-Museum in Mümlinswil. Schau, Schatz, der Kamm hier hat 2 Zinken weniger als der davor. Traumhaft. In seiner Einfachheit eine postmoderne Zelebrierung von der technischen Errungenschaft. Auch grossartig, das Moulagenmuseum in Zürich zeigt Wachsmoulagen von Hautkrankheiten. Genau das Richtige für ein sexy Tinder-Date. Und wer weiß, vielleicht wird das 1112. Museum das Museum der gescheiterten Demokratien. Ich wüsste da auch schon ein Land.